Alles war gut, wir waren glücklich. Adam, ich kann's gar nicht erwarten, dass wir zu Hause sind. Warum ausgerechnet wir? Warum Adam? Ganz einfach, weil wir es schaffen, deshalb. Hören Sie, wir machen uns Sorgen und das ist eigentlich nicht unsere Art. Cuckoo Cardone, schau mich mal an. Ich hab Angst, Romeo, ich hab solche Angst. Wir sollten uns nicht für schlauer halten als die Ärzte. Hast du verstanden, was er gesagt hat? Nein, aber wir müssen uns nur merken, was positiv ist. Du tust mir gut, Juliette. Ohne dich hätte ich das nie durchgestanden.